Den Frühling kann ich kaum erwarten. Ich möchte gern zum Garten starten. Komm in den Kurter Garten, um Krauts zu verkaufen wegen hoher Nacht, trage nur an, selbst Blücher. Ähre die Alten, verspottest sie nie, sie waren wie du und du wirst wie sie. Ich bin nicht neugierig, ich bin nur froh. Das ist ein super Spruch. Warum gibt es Männer? Warum gibt es Männer? Weil Frauen sonst keinen Grund hätten, sich jeden Tag zu ärgern. Ich bin nicht neugierig, ich bin nur froh, wenn ich alles weiß. Nimm das Leben nicht zu ernst. Du kommst in mich Leben raus. Brot und Salz, Gott erhalten. Wo sich dein Herz wohl fühlt, ist mein Zuhause.